Red Bull hat mich eingeladen zu einem Event, also kommen gerne mit. Das geht jetzt wieder ein Vlog. Let's go! Also Outfit, würde ich sagen, ist ganz okay. Es ist nichts Spezielles, wirklich. Jetzt müssen wir auf Luzern fahren, zum Verkehrshaus. Also kommen gerne mit. Das richtige Event, wo auch Zuschauer dabei sind, wo Tickets irgendwie rausgegeben worden sind, ist erst morgen. Aber wir müssen heute schon dort hin, zum Proben, zum Anschauen, zum alles bekommen. So, sind jetzt in Luzern angekommen. Mal schauen, wie es wird. Ich hoffe, ich bin am richtigen Ort. Und ich hoffe, ich habe alles richtig durchgelesen. Ich bin noch nie im Verkehrshaus gewesen. Ich weiß, ich schäme mich dafür, weil das ist eigentlich Schulreise Nummer 1. Aber ich bin noch nie da gewesen. Ich habe keine Ahnung, wo ich durch muss. Also ich sage euch so, wie es ist. Obwohl ich keine Ahnung habe, ich habe genau gewusst, wo ich anlaufen muss. Es ist alles beschrieben, wie eigentlich überall. Aber hey, ich habe es geschafft, ich bin da. Es fängt sogar mit der Probe an. Wir haben jetzt so Probe durchläufen, dann wird alles umgestellt da und dann wird alles ein bisschen parat gemacht. Also let's fucking go. Also probemäßig und so sind wir jetzt gerade fertig. Ich habe mal da so.